latent. Bevor ich meinen Vortrag beginne, möchte ich kurz was zu meinem Bier gerne sagen. Eigentlich gerne generell was zu Bier, weil wir sind ja langsam. Aber also fließt es schon in die Wertung mit ein, oder ja, nicht? Ja. Er setzt sich ja langsam so subtil die Erkenntnis durch, dass die fränkischen Biere was ganz Besonderes sind. An der Stelle möchte ich darauf hinweisen, dass ich ja fränkische Wurzeln habe. Ach du lieber Herr. Meine Eltern sind frei aus Hof an der Saale. Feier. Auch wenn ich immer in Mainz aufgewachsen bin. Die Eltern sind aus Hof. Großvater war doch lang geboren. Oder? Ja. Lang. Ein guter Pianist. Der ist aus dem. Aus Franken. Fränkischen Pianisten lang. Aus dem Singzweig der Familie. Ja. Des Oberfranken. Ich dachte, er hat das Spiel nicht gesungen. Genau, und deswegen jetzt auch damit liegt meine Familie natürlich das Bier im Blut. Das diesjährige Bier, was ich ins Rennen schicke, hat mir mein Cousin aus München extra letztes Jahr zugeschickt, als er es entdeckt hat, weil er dachte, es könnte mir gut gefallen. Sag mal, das Haltbarkeitsdatum. Ja. Letztes Jahr? Naja, Moment, er hat es mir letztes Jahr geschickt, um mich darauf aufmerksam zu machen. Er hat mir diese Woche 3 Flaschen nachgeschickt. Ja, das ist doch gut. Das ist doch kompliziert. Ja, genau. Ich habe schon mal keine Angst gehabt. Für die Bierprobe. Ja, und zwar ist es nämlich von einem fränkischen jungen Braumeister, der jetzt gerade bei ihm ums Eck eine Bar aufgemacht hat. Mit dem Ziel, die erlesensten Kraftbiere Deutschlands auszuschenken. Wow. Ist noch am Geld einsammeln. Man kann offenbar den Ringsi zu. Oh, jetzt habe ich vergessen, wie es heißt. Einen Ringsi zu erfrischen, zu kaufen, wo man für 12.000 Euro ein Leben lang Freibier in der Bar kriegt. Geil. Oder sich einen der 14 Zapfhähne kaufen. Das wäre doch was für dich, Matthias. Aber zusätzlich braucht dieser Herr, der den schönen Namen Tilman Ludwig trägt, auch selbst Bier. Ludwig, und zwar ein hervorragendes Bier, was in den letzten Jahren, seit es gibt, seit 2014 mehrere Preise gewonnen hat. Und diese Biere heißen Tilmans Biere. Echt? Es gibt 4 verschiedene Sorten, das Helle, das Dunkle, das Weizen und das Brown Ale. Und heute habe ich euch mitgebracht, das Helle. Ich habe aufs Brown Ale gehofft. Aber das ist das Brown Ale, was ich vor 3 Jahren... Nee, der heißt halt auch Tilman. Was ist das? Die wegen dir so. Ja, genau. Ja, Leute, der Tilman hat jetzt mal ein paar schöne Rahmendaten genannt, so jetzt hört mal weiter zu. So, und da wie ihr wisst, die Bierprobe für mich ja auch immer ein selbsttherapeutisches und masochistisches Element hat, möchte ich auch heute wieder euch ein bisschen an dem teilhaben lassen, was mich so nachts wach hält. Dein Kind. Ja, ich wollte ursprünglich eine Rede halten über das, die ganze Weisheit, die man erfährt, wenn man Vater wird. Aber oh Gott. Ist nichts mehr. Nichts passiert. So, und ich nenne meine Rede im Gedanken an Schiller und Beethoven oder an die Leute. Leute. Nicht schlecht. So. Wer schon lange mich kennt und meinen Weg mitbeschreitet, der weiß, es gibt vieles, was mich begleitet. Hab viel schon erlebt, so manches geschafft, mein Diplom nicht bei der Mother auf der Rolltrepp gemacht. Und doch gibt's 2 Dinge, die schwer an mir zehren, 2 Dinge, die mich plagen und Demut mich lehren. Mein Leben zum Mainzer Martyrium machen, zum einzigen Aushalten beim Schlafen und Wachen. 2 Dinge, vom ersten erzähle ich jedes Jahr hier. Noch nie Bierprobensieger, noch nie Maestro del Bier. Von der Schmach und der Pein habe ich oft schon erzählt. Von Wut und Verzweiflung, die so tief in mir schwelt. Denn was für ein Leben als ewiger Zweiter, als Dorfdeppte Bierprob, als Steigbügelhalter für andere Sieger und andere Biere, wo ich nach dem Sieg doch so giere wie Italiener nach Liere. Doch keine Angst, in dem Jahr will ich nichts dazu sagen, stattdessen betrachte ich andere Frage. Der 2. Witz meines Lebens ist die Frage, warum ich denn keinen Vornamen trage. Ohne Vornamen durchs Leben, was ist das für ein Shit? Stattdessen habe ich 2 Nachnamen gekriegt. Jahrzehntelang haben sich alle gefragt, das habe ich auch gefragt. Was haben sich denn bitte meine Eltern gedacht, mich Tilman zu nennen, als wäre das ein Name, als wäre das normal und nicht nur Schikane. Doch nach all diesen Jahren ist das Rätsel gelöst. Der Sohnemann ist nicht länger erböst. Ja, Tilman als Name, das ist ein Geschenk. Ihr seht den Beweis, hier in diesem Getränk. Oh. Kommt, zieht euch rein, was ich ins Rennen hier schicke. Ein Bier für die Menschen, für Dünne, für Dicke, für Dichte und Denke, für Majestät und Durchlaucht. Ein Bier, das keinen Vornamen braucht. Die Braumeister selbst tun sich's en masse einverleiben.
sind so dicht schon davon, dass sie den Namen falsch schreiben. Diesem Bier gehört ein eigenes Fass gebaut. Nicht etwa mit Hass, sondern mit krass gebraut. Dieses Bier geht in die Glieder, wie in der Sauna der Aufguss. Schmeckt nach Musik und Himmel und gar nicht nach Bauchschuss. Ein Bier gleich seinem Namensverwandten, bestechend durch Anmut, durch Weitsicht, durch Kanten, durch Glaubwürdigkeit auf der Bank und der Straße, durch würzigsten Abgang, durch haptische Maße, durch gelungene Optik, durch Stammwürz supreme, durch Geschmack für die Sinne, für sie und für ihn. Nach all diesen Jahren kann ich es endlich verstehen, den Sinn und den Segen im Tillmann jetzt sehen. Denn woran erkennt man die richtigen Hagen? Sie haben Visittenbier statt Visittenkaden. Drum bitte ich den ersten Schluck heute meinen Eltern, die wahrlich auf feste Beine mich gestellt haben, mit so einem Namen, mit so einem Bier. Noch jemand, ein Tillmanns? Ein jeder schreit hier! Damit ist eine von zwei Lebensfragen passé. Bleibt eine noch übrig. Drum Tillmanns, alle! Auf geht's zum Sieg bei der Bierprobe dieses Jahr. Ich spür's. Ja, dieses Jahr wird's endlich wahr. Genug all der Worte. Wir schreien zur Tat. Das Bier nur zu besingen, das wäre viel zu schad. Drum du mir's jetzt trinke, auf das jeder sagt, wow. Dafür gebe ich 11 Punkte, denn 12 gibt's nicht. Hello! Hello. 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 Hello.